Habe jetzt gerade gemerkt, dass ich mein YouTube-Video noch anfangen muss. Ich gehe dann das Jahr und das Auto kommt jetzt gerade an. Das heisst, ich habe es noch im Auto angefangen. Ich habe daran gedacht. Kingston, es fehlt etwas. Tradition muss man fortsetzen. Ich finde, an jedem guten Event braucht es eine Tradition. Und da es so keine gibt, erfinden wir uns einfach eigene. Nein, eine Tradition. Was braucht eine Tradition? Ich weiß es nicht. Was braucht eine Tradition? Der, der das erste Mal an SIA geht, muss ein Kinski-Dreieck anlegen. Jetzt fragen sich vielleicht einige, wieso? Jo, keine Ahnung, aber Traditionen müssen nicht logisch sein. Ich habe gedacht, ich führe das direkt mal ein bei jemandem von Viral. Bring back Kinski-Dreieck. Great. Ich suche die Schweizer Gofen. Findest du mein Outfit cool? Ja, mach ich so. Wenn mein Name draufsteht. Gewinnen wir heute? Singen wir was? Gewinnen wir heute? Es sind mega komische Leute. Kennst du den Luzerner Vibe? Ja, der Alter, Leon. So ein komischer Kochfest nicht da. Ja, nein, wirklich. Ah, je, mein Bist du nominiert heute? Nein, Was erwartet dich sonst so? Ich gehe relativ früh daheim. Ich habe absolut keinen Bock, da zu sein. Kommen auch. Kommt auch vorbei! Wer willst du grüßen? Hey, ich grüße. Mach einen YouTube-Vlog nach 100 Jahren. Ist Ah, gut? 18 jetzt? Geil, YouTube. Können wir irgendwie einen Clip fahren? Also mach irgendetwas. Das müssen wir bessern. Aha. Wie findest du den heutigen Abend bisher? Ey, es ist mega lustig. Ich habe einfach meine ganze Schweizer For You Page vor mir. Ich weiß nicht, was machen, ich bin ein bisschen überfordert, Loki. Aber bis jetzt eigentlich alles top. Wer ist der beste TikTok von dir? Ich. Mach Top 3. Was? Top 3. Top 3. Oh, Mann, das kannst du nicht machen. Kingston, Kingston, Kingston. Wie findest du dein Outfit? Der Einzige, der das hat. Ich schwöre, alles bin der Einzige, der das hat. Nein, das haben alle, die neu da sind. Du bist mir einfach pranken, ich sag dir ehrlich. Weil keiner hat das. Das ist Tradition, das gibt's seit. Ich habe das schon mal gehört. Bist du auch das erste Mal da? Ah, wirklich? Wo ist deins? YouTube? Swag, swag. YouTube muss gemacht werden. Was sagst du zur älteren YouTube-Szene? Zur älteren YouTube. Zur ehemaligen YouTube-Szene, die leider nicht mehr existent ist? Ja, ist krank gewesen. Kranke Times. Was ist mit den Leuten passiert von dort? Wo sind sie? Wo bist du? Wo ist dein Kanal? Alle abgestürzt, oder? Also zum Wohl. Als Profi-YouTube-Star, also ich, frage ich dich jetzt, wie findest du meinen Fit? Wie ehrlich soll ich jetzt sein? Also die Brille ist cool. Ja, das ist okay. Aber sorry, hast du Trennhose an? Ran weg, Mit Gurken drauf? Nein, was ist das? Kennst du die von SpongeBob? Weißt du, so die Blümchen? So sieht die aus. Der Mantel ist auch okay. Neues Format. Bring back YouTube Switzerland. Was sagst du dazu? Ich will eigentlich auch mehr YouTube-Videos machen, aber ich bringe es nicht her, Alter. Schule, aber in einem Jahr bin ich fertig. Dann kommt mein Comeback. Hey, du kannst auch einfach die Schule abbrechen. Du riesen Vorbilder. Nein. Ich habe nicht meine Schule abgebrochen. Du hast Lehre abgebrochen. Nein. Wo ist schon das? Du hast überall in der Zeitung gestanden, Kollege, Alter. Er hat seine Lehre abgebrochen. Wenn du mal einen Medienartikel brauchst, musst du auch das Studium abbrechen. Weißt du, man schafft es auch so. Er hat ein geiles Bild. Geil, es ist Tradition, wenn man das erste Mal ein SJA hat, er kommt, muss man so eins anlegen. Also, ja. Ah, liegt so hart, egal. Nein, also du hast es auch gehabt, ich weiss noch. Aber ich habe ein Orangenes gehabt. Das ist crazy. Okay, jetzt bin ich glücklich, dass du das hast. Wieso filmst du quer? Ich mache einen YouTube-Vlog. Nein. Doch! Alter, Es glaubt mir geil, Alter. keiner. Bring back YouTube. Weil es hat viel zu wenig Schweizer Creator, die YouTube machen. Weil es ist anstrengend, man muss nämlich Videos schneiden. Man muss Und Videos das schneiden, scheisst die meisten an. Also sie schneiden es dann. Ja. Also alle, die das Video gerade sehen, lasst nur schon für den Effort ein Follow da. Wir müssen YouTube in der Schweiz wieder gross machen. Du gehst an die Schule und erzählen, dass Social Media schlecht ist. Nein. Überhaupt nicht, im Gegenteil. Ich will ja mehr junge Menschen dazu befähigen, Social Media reflektiert und selbstbestimmt zu nutzen. Nach 7 Jahren Social Media vielleicht mal etwas Sinnvolles machen, wäre auch nicht schlecht. Ich grüße meine Freundin. Hi Freundin. Wir haben uns schon mal gesehen am SEF. Da habe ich auch schon mal etwas gefragt, da bin ich noch 16 gewesen. Wie findest du als eher Außenstehender so ein Event? Ich bin auch das erste Mal dabei, darum ist das für mich natürlich auch ein Abenteuer. Und normalerweise, wenn es so bei unternehmerischen Sachen ist, dann bin ich immer so ein bisschen zu bunt gekleidet. Und da fühle ich mich irgendwie untergleichen. Wir sind live! Wir sind live. Wie viel schauen das? Mach mal den Chat auf. Wo haben denn den Chat? Was ist das für ein Livestream? Hast du schon mal einen TikTok hochgeladen in den letzten 2 Jahren? Bro, 2 Jahre. Das ist der Grind. Ja, aber jetzt! ist nominiert ohne Video, Bro. Das wäre etwas. Ich bin KI. Was muss man sagen, damit man gebannt wird? Es ist time to shake. Es ist 11:45 und jeder weiß, wie's geht. Es ist 11:45. Wir haben gewonnen, wir haben gewonnen, wir haben gewonnen. Haben wir gemacht! Jetzt noch Bier sammeln. Das Leben ist wie ein Film und es spielt keine Rolle, welche Rolle du spielst. Genieß deine Zeit mit der Crew, mit den Friends, wo sogar ein Block.